4, 3, 2, 1 Oh, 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 oh Zumindest nicht letzter Okay Oh, oh, oh Oh, shit Oh Bewerf ich mir Na, du Saftsack, ey Wie er cleaart, wie er cleaart Wer nicht hetzen, ne, aber Rot bedeutet tot, alter Jupp Ich lache eben, war süß Oh, mein Gott Oh, mein Gott Oh, mein Gott Ja, das ist safe, alter Wo ist meine Waffe, alter? Ja Wie sie mich alle wollen hier gerade Yes Nein, ich hab nicht Ich will nicht schätzen, ne, aber Deutlich, ne, denn Rot ist tot Orangen Könnt's ja manchen Auf Worangen schreibt sich nix Ich kann auch nix Gelb Alle abgebrochen Alle abgebrochen Orange Danke Sicher nicht so, ne Denn blau Heißt schlau Hast du zu jeder Farbe n Spruch? Au Kein Loch Skelett gegen Melone, ey Der Kies ist eine Prop Voll gegen Schädel, ey Nicht, dass ich das jetzt war Oder so, ne Ey, Flo Ja Bist du ein Swaggetarrier? Nein, Digga, weißt du, wer ich bin, Digga The ultimus Papa Also Ich bin Oh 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 The ultimus Oh Oh Guck mal! Das nennt man Roundhouse Kick einer Melone ey. Oh Gott! Ey, Juku! Ja? Juku! Ich bin drauf. Ich bin drauf auf einmal, wir können joint, bitte. Ja, ich kämpfe gerade gegen die Mobsbrothers, Alter. Ich kann hier nix machen. Ah, du Sau. Ah, ihr Schweine, Alter. Ich telefoniere immer so lange. Die Tailbrothers, Alter. Ah, du Kremsrate, Alter. Oh, nein. Oh, der Headband. Bang! Nein! Oh, shit. Oh, der Deutsche. Der Dogger hat den Deutsche, Alter. Hier, genau bei dem roten Auto. Das ist Manu irgendwo ins Dose. Warte, ich geh ran. Bleib du mal bei da hinten. Oh, was? Die volle Kahn erwischt. Schon wieder. Oh. Alter, du hältst die Augen. Oh, nein! Nein! So kurz davor. Ich hab erst, wenn du es gehört, so, probier es doch. Und ich war der Meinung, als ich nach hinten geguckt habe, dass ich ganz kurz was ganz... Torben, ich schwöre, ich würde schießen, ne? Ich rieche das. Ich habe das bei Joko auch eben richtig gerichtet. What the fuck, Alter? Wieso? Sagt der, der letzte Woche noch ne Mörder war, weißt du? Ja, krieg dich, Alter. Der richtig abgefuckt ist, klar. Boah, ich häng fest. Ich pack fest. Ich pack fest. Fuck, shoo, Digga. Ich würde den... Oh, Torben, es ist genau deine Zeit, Digga. Du kannst mich jetzt töten. Digga, Flo, ich trau dir nicht, ne? Wieso hättest du mich, irgendwelche Leute abzuballern, damit du mich ab... Ey. Weißt du, ich... Okay, Torben, weißt du, wenn du mir nicht glaubst, dann knall mich ab. Ja, komm, knall mich ab, knall mich ab. Tu's einfach. Nein. Doch, Manu ist weit genug weg. Tu's einfach. Ja, komm, knall mich ab. Fuck, Alter. Wenn du meinst, du glaubst mir nicht hier. Ich stelle mich hier hin, du kannst mich abknallen. Ich stelle mich extra weiter weg. Mal ein, Mann. Hier, schieß sie ab. Ich bin jedenfalls nicht verloren. Oh Gott, Alter. Oh, musst du mich so erschrecken, du Fäcker, Alter? Ich sag's nur, falls ich gar nicht mehr... Alter, auf einmal sehe ich da jemanden springen, ey. Ich habe Angst, ich habe gedacht, du hast mich gesehen und willst mich töten. Wichser, Alter, ich habe mich richtig erschrocken gerade. Wir sind nur noch zu viert und ich bin's hundertprozentig nicht. Wir sind nur noch zu viert, ey. Ja, Tobi ist ja raus. Es ist entweder Joko oder Manu und ich rieche Manu. Tut mir leid, aber ich rieche Manu. Guck mal, wir können einfach ein bisschen warten. Irgendwann fängt ja der Mörder an zu stinken. Oh, nicht. Ich sag's, ich bin's nicht. Ich bin's nicht. Ein Labende, Alter. Du wirst es richtig bereuen, wir nun mal. Oh, er stinkt, er stinkt, schieß ihn ab, er stinkt. Nein. Nein. Bob. Einmal gesagt, schieß ihn ab. Komm, ihr in den Sack. Und du fällst. Oh, come on, bist du nicht? Und er wusste, du hättest auf ihr Hören sollen. Du hättest einmal auf dich hören müssen, ne? Drück mal, drück mal beide G. Ja, hab ich. Genug. Drück mal Q. Mhm. Halt mal alt gedrückt. Mhm. Und dann F4. GQ, alt und F4. Ja, alt gedrückt, halt und dann F4. Du kannst mich im Arsch lecken. Mach gar nichts. Das wär so gut gewesen, ne? Ich bleib jetzt die ganze Zeit einfach hier versteckt. Mir ist das scheiße gar nicht. Ich hätte ernst bleiben müssen, ich konnte's einfach nicht. Ich bleib jetzt einfach die ganze Zeit hier nicht. Ich bleib jetzt auf dich. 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 Ich bleib jetzt auf dich.